Okay, Cowboys und Cowgirls, es geht weiter in der Nordpassage von Fallout New Vegas. Und da sind wir stehen geblieben. Ja, pass auf. Da haben sie einen Funkmast, oder was soll das sein? Da ein Flugzeug. Aha. Da gibt's allerhand zum Entdecken. Aber der Plan war. Was war der Plan? Da vire zu marschieren. Is die Karten groß? Geht, oder? Die Grenz is nix. Und wir schleichen voran. Feinde? Nein. Und da oben is Gemahl Schiedeburm. Lauter Künstler am Werk. Was möchtest denn? Ja, was haben sie denn da? Und was is das? Mutierter Bär oder was? Eine Yucca-Banane. Möcht ich fressen? Frisst haben. Dieses Vieh, wo is das hingelaufen? Da is ein Bruckerl mit einem Boot, oder wie kann das sein? Da is ein Unterschlupf. Möchtest du da rauf? Eher nicht, oder? Aber ich renn noch. Weil mich interessiert. Was is denn das da hingeschissen? Das is ein Saubär. Da die nächste Malerei. Hey, Teddybär. Wo bist denn du? Stell dich mal vor. Aber hallo. Größer als gedacht. Warte mal, is er das? Ein Yaoguai. Ein Junges. Aha. Den flint ich weg. Den dreckigen Bären. Ein Junges. Wo is der Alte? Also, die Sau is sie. Wer wetzt da vorne rum? Das Fleisch, schmeckt das? Schmeckt schon, oder? Der ist ein bissel größer. Aber die Sau is gefallen. Ja gut, eins weiß ich, so sieht nix aus. Da is auch was schön. Aber ich befinde mich wieder abseits der Wege. Was is denn das da? Ein Wurm? Nein. Moment, nach der kleinen Rauferei brauch ich Brotzeit. Und ich hab festgestellt, meine Kamera is da drinnen, seht ihr das? Die Kodak R 9000. Is mir die letztes Mal grad nicht aufgefallen. Körperteile wiederherstellen. Mach mal. Okay, Cowboys, wir wollten da hin. War der Plan. Immer fleißig der Nasen noch. Und ab und zu springt mal so ein Indianer vor die Nosen. Und, was sagt dann? Eine Totenstille do. Pass auf, do haben se ein Bruckerl. Aber Gegner seh ich koni, gell? Weit und breit koni. Aber da ist noch einer. Alter, der schießt aber scharf. Was ist mit der Rothaut? Die Sturmtrommler. Der trommelt gleich nimmer. Austrommelt, du Depp. Wer ist der Lichtbringer? Bin der Todbringer. Das is immer, was ich Knarre benutzt, ja. Dass der so ballert. Der Höhlenpilz. Die freten mer zusammen, gell? Ich mein, die fressen ja das nimmer. Maschinenpistolen. Eine Feuerbombe. Also die Rothäute da mit Maschinenpistolen. Gefährliche Brüder. Das ist auch der Weg. Ja, man müsste mal auf den Trampelpfad da. Hätt ich gesagt. Bei der Banane. Sind das Ameisen, kann das sein? Und da drunten, da schleichen sie, die Saububen. Da ist immer die Rotzburg, geht da drauf. Zumindest weiß er, dass ich da bin. Oh Gott, wie kommt da obi? Wobei, geht. Ich mein, ein knallharter Bayer wie ich, der überlebt das schon. Auch wenn er sich mal ins Hirn rennt. Nevada Agave. Braucht er das Kraut eher nicht, oder? Ich mein, ein Alchemist bin ich keiner. Old Rockwall Brücke. Aha. Einen Schrauber. Braucht er einen Schrauber? Bekanntermaßen schraub ich nix. Ja, ist ja nicht so. Die Kunst im großen Stil. Oh, wo bist du? Das ist ein Guter. Wo ist der da? Ja, ein Gecko. Moment, runter, Bruder. Noch runter. Du, geh du, Rotzbur. Und der rückt mir auf die Pelle, pass auf. Und das hat er davon. Ein Waffenbindungsritual. Wenn er meint. Ich brauch ja Datura-Wurzel. Die Schnupfi. Eine Bleifliege geht noch. Hey, Bleifliege, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Für sie schlecht, gell? Hat net den besten Tag erwischt. Also, Gecko, den hat's zerlegt. So, wer war das da? Die Highway Patrol von Zion. Was haben denn die? Aschenbecher, typisch. Bei der Flakort muss ich da hinten. Bedeutet, wir bleiben auf der Straße. Dann kommt's schon hinten. Warte mal, ein Steak. Heiliges Datura-Gift. Der war mit der Scorpion. Und da regnet es, oder was? Ein kleiner Schauer für zwischendurch. Sonst regnet ja meistens Blut. Hat im Ödland bisher auch geregnet? Ich weiß gar nicht. Hab ich gar nicht aufgepasst. Welche Bruchbude haben da abgefackelt? Muss ich nachschauen. Denn die Neugier war groß. Haben sie einen Campingplatz? Also, sag dann, irgendwas übrig? Nicht, gell? Ein Lichtbringer. Den bring ich gleich tot. Hey, Köter, wo bist denn? Da dort liegt er. Der ist auch wieder. Pass auf, die Rothaut ist tot. Ich weiß ja gar nicht, darf ich noch sagen, Rothaut? Und Indianer. Nicht, dass er sich diskriminiert fühlt, die arme Sau. behaupten, er hat die Schnauze voll. Auch wenn er ko Freund. Die Pinienkerne, die haue ma ins Müsli. Der is Vorlagerplatz. Ein Kojote. Grill ma. Ja, der Lagerplatz. Wobei do nimmer viel do is. Die waren die Überbleibsel der letzten Urlauber. Kann ich grillen? Nein. So, wir sollten. Wie lauf ich do? Wenn ich do viere laufe? Dann vielleicht do irgendwie durch, ja? Oder wenn ich do rundum? Und dann do um. Mal bei der Brück wart ich schon. Da kannst du bissel gleich die Gegend erkunden. Jetzt sagt er, was sagt er? Meister der Mojave. Die Nordforkbrücke. Und, was haben sie da gemeint? General Store. Aha. Und? Habt ihr den Händler oder was? Wobei, beim Handel hab ich nicht grad dabei. Der Gemischtwarenladen. Und, wer war da? Der Saruman? Komm, wie schaut's aus? Kundschaft. Bitte. Das Ungeziefer im Hinterzimmer. Haben wir gleich. Freshen up. Kuckuck. Eine Ziegenschrecke. Mir wurscht, wer das is. Tot is tot. Ein Vorderbein, das kann er behalten. Das frisst er nicht. Ein leichtes Terminal. Muss nix heißen, gell? Bei meiner Kunst. Korrekt, schön, aber mal. Und wer spricht da? Lieferprobleme, typisch. Ey, der Bus, ich glaub, die fällt halt aus. Der Mister Äppelbaum, der kennt er nicht. Bei auf den schweren Druck, gell? Sieben Korken. Eine Lunchbox. Pass auf, Milchflaschen. Terpentin zum Schnupfen. Und wo ist der wahre Schatz? Eine Schneekugel, schön. Wurde hinzugefügt, tatsächlich. Wenn er meint. Hat 2000 Kronkorken gekriegt. Respekt. En Kaugummi, pass auf, den friss ich zusammen. Die schallgedämpfte. Aber ob die Sinn macht, mag ich bezweifeln. 1 Prozent. Aber die Krempel, do kann ich wegfressen, gell? Dann spar ich mir meine Stimpacks. Mehr Goodies, jawohl. Teufelseier. Mag ich am liebsten. Eine Nuka-Cola, da ist was drin. Ja, wer? Sarsaparilla. Pass auf, Teddybären und Cola Trucks. Gibt's ein Eis? Nein. Wollen wir dem sagen, wir haben's doch. Moment. Fleisch und Bohnen. Für die Bohnenpfanne. Oh Gott, wieder ein Fenster. Wo sind Feinde? Hat er mich vergiftet? Nein. Die Feinde in der Nähe. Hat das eine Bedeutung? Hier, der Kasperl. Ein Kasperltheater kann ja jemand anderen vorspielen. Oh, siehst du. Der Kollege war mir neu. Ein junger Grüngecko. Und Grüngecko, bist du noch grün? Jetzt ist er rot. Pass auf, Buam, wir marschieren nur auf. Geh mit dir um. Und die Zion Ranger Station. Und ja. Ebenfalls unter der Fuchtel des weißen Zauberers. Ein Rindenskorpionjäger. Ausgerindet. Der bleibt da hinten, gell? So, dann wir sagen, da in der Ranger-Station gibt's keine geile Rangerin mehr. Haarklammern. Nimm die mit. Ein Rohleder-Cowboy-Hut. In der Kiste Munition. Und eine Hockeymasken. Wie schaut denn aus mit die um? Schaut ma bescheuert aus? Wahrscheinlich, oder? Ja gut. Ich markier den Jason. Für zwischendurch. Ein Klemmbrett. Einen 45er. In relativ gutem Zustand. Un kaufen Katapulten. Un dann sin mer jetzt auf Stufe 36. Pass auf, die mol hau ich in die Wissenschaft. 88. Was sagt der dazu? Ein verrückter Bomber. Strahlenresistenz. Der Nachtmensch. Heit sin mer der Nachtmensch. Und Munition, jawohl. Stimpack, Super Stimpack und Wein. Wenn meine ganzen Schnapsreserven hab ich abliefern müssen. Dann hab ich den Chatting mitgenommen. Der alte Depp. Wo schleicht der rum? Der schlichte Gecko. Und? Jetzt. Wo geht durch? Ranger Substation. Osprey. Alter, jetzt sagt ma meine Aufnahme, ja. Passt schon. Solang die läuft, bin ich zufrieden. Okay, Finger weg. Halt, die Rum is fort. Wer schleicht her? Wer schleicht euch? So, dann haben wir die Ranger-Zwischenstation. Und wann kommt die Hauptstation? Ein schweres Schloss, toll. Was is da drin? Also ein gammeliges Poster. Bei der Ranger Hut. Ja, Bier. Stimpack, Zuckerbomben. Hör mal, du hier, du. Die friert mir schon zusammen. Aber eine große Bedeutung hat es nicht, oder? Ja, man is ja grad eine Zwischenstation. Also, Bäume, Großteil haben wir, oder? Hätt ich gesagt. Aber von da oben aus. Gibt einen Weg? Wahrscheinlich nicht, oder? Aber soll uns nicht jucken. Wo schießt denn du? Sektoren. Ihr roten Häute, ich komme. Bin der berühmt-berüchtigte Erlöser. Bisher hab ich noch jeden erlöst. Das ist ein Quollen. Also, unten bin ich. Oh, Punti. Den Charakter frier ich nicht.